Start vom Eidgenössischen Turnfest. Am Donschtig fängt zum 77. Mal der grösste Breitensportanlass der Schweiz an. 65.000 Turnerinnen und Turner aus ca. 1400 Vereinen messen sich bis am Sonntag in einer Woche in 149 Wettkämpfen. Der Event findet nach 74 Jahren zum ersten Mal wieder in Lausanne statt. Ein paar Athletinnen und Athleten sind für das durch die halbe Schweiz gereist. Wir kommen ja vom Bodensee und es war eine lange Anreise, aber die haben wir gerne auf uns genommen. Und es ist sicher auch speziell, dass viel auf Französisch angeschrieben ist oder auch schnell mal Französisch musst reden oder angesprochen wirst. Ja, holt unser Französisch, Schulfranzösisch wieder mal an den Tag. Der sportliche Höhepunkt des Turnfest ist der Mehrkampf der Kunstturner am Samstagabend, wo die Schweizer Meister gekürt werden.